zu viel zu viel war auch auf unserem allerersten demo schon drauf der ist auch 25 jahre alt wir waren früher nach den proben immer in der kneipe bei uns und der wird ist ein total cooler typ der war damals so ein mentor und väterlicher freund von uns er schreibt unter anderem theaterstücke und gedichte und irgendwann hat er mal ein paar gedichte von ihm in die hand gedrückt und gefragt ob wir nicht eins davon vertonen wollen und zu viel hat damals für uns so eigentlich am besten gepasst und wir hatten noch einen zweiten damals der ist mittlerweile nicht mehr im programm aber zu viel den spielen wir heute noch ab und zu spielen wir heute noch ab und zu ganz alte nummer die gab es auch der ding den gleich also es gab noch mal ein anderes lied mit dem gleichen text aber stimmt von einer anderen rotweiler band die ebenfalls immer in diese kneipe gegangen ist allerdings zehn jahre später und die haben den sang noch mal vertont aber der war nicht so gut der war lang nicht so gut kommen wir drehen uns mal ein auf den trinken auf peter zum wohl